Ja, schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt beim YouTube-Kanal der V8 Lounge. Hier geht es weiter beim Big Block Projekt. Ich hatte in der letzten Folge begonnen, den zu zerlegen und war bis zu den Köpfen gekommen. Und hier geht es jetzt weiter mit der zweiten Folge. Viel Spaß! Hier werden die Zylinderköpfe entfernt und da muss man ein bisschen aufpassen mit den Stößelstangen, dass die nicht alle runterfallen. Die hätte man auch vorher rausnehmen können. Und man kann hier jetzt die Kolben bzw. auch die Laufbahnen sehen, die Laufbahnen der Kolben. Der Motor ist von dem, was der André mir erzählt hat, in der Vergangenheit schon mal gemacht worden. Das sieht man auch hier, dass der schon mal neu aufgebaut wurde. Also das heißt, der wurde kurz vor dieser Zerlegung aufgebaut und ist nicht viel gelaufen. Aber dennoch müssen wir natürlich jetzt gucken, bevor man den jetzt laufen lässt. Ja, als nächstes kommen die Hydrostößel raus. Ich habe jetzt schon alle draußen. Hier, zum Beispiel hier, der ging jetzt auch schön raus. Eine Sache ist hier dieser, der hakt. Der hängt fest in der Bohrung. Das kann man jetzt auf den Bildern nicht sehen, aber wenn man hier mit der Hand drüber fielt, spürt man eine scharfe Kante. Der hat sich schon scheinbar hier ein bisschen abgeschliffen. Und was man auch erkennen kann, ist hier die Nocke ist an der Stelle auch schon so leicht, hat die ein paar Laufspuren. Das müssen wir auf jeden Fall uns genau anschauen. Es kann gut sein, dass da auch schon ein kleiner Nockenwellenschaden vorliegt. Also nichts Starkes, also kein starker Abrieb, aber eine leichte Kante hier. Hey, abonnier doch den Kanal! Ja, als nächstes werden wir die Kolben ziehen. Dafür müssen wir die hier oben an dieser Kante vorbei bekommen, wo der Feuersteg sich gebildet hat. Und ja, man kann hier unten als Schutz kann man so ein Gummi an die Schraubenköpfe machen. Und dann kann man den nämlich schön nach oben rausholen. Jetzt muss der mit den Kolbenringen an dieser Kante vorbei. So, und jetzt kommen die so langsam darüber. So, und jetzt kommen noch die Ölabstreifringe. Und jetzt kann man den Kolben nämlich so rausnehmen. Und hat ihn dann jetzt hier vor sich. Der sieht noch sehr gut aus. Ich sehe noch keine Auffälligkeiten. Den werden wir jetzt genau inspizieren und auch den Rest sowie die Bohrung. So, ich mache jetzt noch die Wasserpumpe ab, weil wir ja die Nockenwelle rausnehmen müssen. Und die werden wir dann auch nochmal genau inspizieren. Da scheint ja ein Nocken zumindest mal schon in Mitleidenschaft gezogen worden zu sein. Und der nächste Schritt ist jetzt hier dieser Balancer. Den müssen wir von der Kurbelwelle abziehen. Dafür brauchen wir einen speziellen Abzieher. Jetzt können wir den hier mit dem Schlagschrauber von der Kurbelwelle können wir jetzt den Balancer abziehen. Er zieht den jetzt von der Kurbelwelle runter. Wenn dir das Video gefällt und du vielleicht noch ein paar andere Reparaturen an deiner Corvette vielleicht machen musst und dafür vielleicht auch ein bisschen Hilfestellung brauchst und ich soll darüber mal ein Video machen, kannst du es auch gerne unter das Video in die Kommentare schreiben. Vielleicht kann ich das Ganze dann in einem der nächsten Videos dann realisieren. Das hier unten, der Simmering, ist ein Balancer dran. So. Und hier können wir eine Besonderheit sehen. Wir haben hier keinen Steuerkettenantrieb, sondern wir haben hier einen Zahnradantrieb scheinbar verbaut. Also original ist das nicht, original ist hier eine Steuerkette. Und
Wir haben hier diesen Antrieb, der ist etwas lauter. Dafür kann natürlich auch keine Kette überspringen oder andere Probleme, die sich bei einer Kette ergeben, können damit eben nicht auftreten. Aber wie gesagt, zum Nachteil dadurch, dass so ein Antrieb etwas lauter ist. Ja, wenn ihr euch vielleicht gewundert habt, was das hier für ein Button ist. Dieser Button ist dafür da, dass die Nockenwelle nicht hier rauswandern kann. Und die hat nämlich sonst auch eigentlich gar keine Führung. Die sitzt ziemlich lose hier, wie man sieht. Dann kann man das einfach rausnehmen. Und hier kann man jetzt auch die Nocke ganz einfach rausnehmen, indem man sie hier durch die Lagerschalen nach vorne zieht. Ein bisschen vorsichtig. Vielleicht verwenden wir die ja nochmal, die Nocke. Ich denke aber eher nicht, weil die, wie gesagt, an einem Nocken schon ein paar Laufspuren hatte. Wir gehen jetzt mal ans Licht. Zwar schauen wir uns das mal an. Ich muss jetzt mal gerade schauen, ob man hier irgendeine Besonderheit sieht. Direkt auf den ersten Blick nicht, aber man sieht hier schon so kleine ausgebrochene Stücke. Das hier gefällt mir zum Beispiel schon nicht. Das kann auch schon Probleme verursachen. Ansonsten sind alle Nocken noch da. Ich schaue mir nochmal alles genau an und dann entscheide ich, aber sehr wahrscheinlich werde ich die auch austauschen. Ja, das war's für heute mit dem Zerlegen des Motors. Ich hoffe, es hat euch gefallen und ihr habt ein bisschen was dabei gelernt. Schaltet beim nächsten Mal wieder ein, abonniert den Kanal und ja, bis zum nächsten Mal. Ciao!